Ist das tatsächlich kein 45 oder? 45. 45. Mach ich das Slime platt? 45. Tatsächlich, es braucht tatsächlich keine Ausdauer oder Energie, wenn wir Slimes kaputt schlagen. Finde ich sehr praktisch. Okay, wenn wir nochmal ausweichen, wenn sie sich so zusammendrücken. Kennen die Dinger, die alten Dinger, so Halbkugeln eigentlich, so Gummi-Halbkugeln? Also so Hartgummi. Ich denke mal, das nennt man Hartgummi. Und die haben wir können so den runden Teil reindrücken und dann hat sie sich umgestülpt. Und holy shit, was ist das, ein Dick da? Oh mein Gott, was? What the fuck ist das gsi? Willst du mich verarschen? Was für ein Dick da? Ja eben, ich kann mal so umstülpen und nachher auf den Tisch legen und irgendwann kehren sie sich wieder um und mit der Kraft vom Umkehren spicken sie dann so in die Luft. Die habe ich immer hure geil gefunden, das Kind. Okay. Mal schauen, was haben wir da? Slimes. Slime o' plenty, würde ich sagen. Slimes. Ups. Oh, wir haben Quest ab. What the fuck ist das für ein Zustand? Quest geschafft. Enter Adventure Guild, okay. Wir müssen wahrscheinlich den Slime einmal uns nicht mehr kümmern. Aber ich würde jetzt gerne noch ein bisschen weiter runtergehen. Weil wir werden nicht jeden Tag die Gelegenheit haben, so viel Energie zur Verfügung zu haben. Oder so. Das ist ein interessanter Satz gewesen. Und außerdem kann man Kupfer gebrauchen. Du haust bitte ab. Weißt du, wie sie tausende von seinen Beinen spicken rum. Und er läuft immer rum. Das ist das würdest keine Ahnung was machen. Ja, wow, das Vergleich. Ey, im Fall. Das ist im Fall so, als würdest du keine Ahnung was machen. Was machen? Keine Ahnung. 7. 8. Nein, ich will nicht raus. Sehr merkwürdig. Wieso gibt es zwei verschiedene von denen? Also, gibt es eine, wenn du alle Monster platt machst und eine, wenn du Stein kaputt schlägst? Damit man auch vorwärts kommt, wenn man keine Energie wird verbrauchen, oder was? Testen wir die Theorie gerade mal, indem wir einfach alle Monster platt machen. Das habe ich jetzt sehr merkwürdig gefunden, dass es dort nochmal einen kann. Okay, ich habe alle Monster platt gemacht, das hat nicht gegeben. Sehr merkwürdig. Äußerst merkwürdig sogar. Okay, da ist der Abgang. Oh mein Gott, es wird dunkel. Sehr mucho Monster. Oder gibt es irgendwas hat, was ich will? Auf das braucht man Fackeln. Klar! Ich kann keine Fackeln mitnehmen. Haben wir auch nicht gesagt. Sie haben nicht gesagt, dass ich keine Fackeln mitnehme. Ich könnte da mal ein bisschen mitdenken, wirklich. Also, das ist schlimm mit euch. Ist wieder so ein scheiß Stick da. Ah, da hat's auch nichts. Dann gehen wir eins weiter runter, würde ich sagen. Yes, Level 10. Oh mein Gott. Hallo, Kiste. Lederstiefel, nicht schlecht. Okay, E. Oh, Lederstiefel. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, gehen wir wieder komplett rauf. Hä? Gehen wir mal in die Adventure Guild. Ich mein, wir haben ja den Lift. Von dem her können wir uns das leisten, wieder raufzugehen. Hallo, Adventure Gilde. He's back. He's back. Wer immer du bist. Wooden Blade Sneakers. A little flimsy, but fashionable. Nicht schlecht für ein Stückchen geschnitztes Holz. Was 3 bis 7 und das macht gar keinen Schaden oder was? Das habe ich nicht wählen. Moment mal. 2 bis 5, 3 bis 7. Das macht tatsächlich mehr Damage. Wenn er mich verarschen. Holy shit. Okay, der Rest ist nicht wirklich kümmern. Was haben wir denn da? Monster Vernichtungsziel. Hilf uns, das Tal sicher zu behalten. 22 von 1000 Slimes, holy shit. 14 von 125 Käferinsekten, 31 Doggies. Und dann haben wir noch vier Monster vor uns, wo wir noch nicht kennen. Was bist denn du? The Gill. Come back when you've got something to show, kid. Also, komm wieder zurück, wenn du was hast, kannst vorweisen, Kind. Okay, alles klar. Was haben wir denn da hinten? Das Bett, Tisch, Lampe, also nein, kein Tisch, Lampe, Tischlampe, Schlampe, Tisch, Tisch, Lampe, Pflanze. Habe nichts gesagt. Ja, nicht gesagt. Mal da rauf. Nein. Was ist da? Ist das ein alter Fluss, wo irgendwie sehr austrocknet aussieht? Sieht so aus. Ist das ein alter Fluss, der sehr austrocknet aussieht? Oh, es sieht so aus. Oh mein Gott. Basic Animals Introduction. Was machen wir jetzt? Ich wüsste echt gern. Also zuerst einmal. Nein, wir müssen die Fackel haben, bevor wir da wieder zurückkommen. Also ich meine, wir haben Fackel, aber wir müssen die Fackel holen, bevor wir da wieder zurückkommen. Also gehen wir heute wahrscheinlich nicht mit rein. Aber was mich wundert, wo ist denn der letzte Typ, den wir noch nicht kennengelernt haben? Ich glaube, da innen nicht. Also da wissen wir, welche vier Leute da wohnen. Oder auch nicht. Okay. Robin. Und der Typ von ihnen weiß, wie er heißt. Hm. Dann wir mal auf die Karte schauen. Wo könnte denn der sein? Home of George, Evelyn and Alex. Pierre, Carolyn and Abigail. Evan and Haley. Saloon, okay, Mayor's Manor. Sewer, wenn man nicht an Jojo Mart. Adventurers Guild. Community Center brauchen wir alles nicht. Marnie's Ranch. Leah's Cottage. Der See. Den Sewer Pipe. Da unten kann man auch mal noch ein bisschen erkunden, habe ich das Gefühl. Der Wizard Tower, da sind wir auch schon gewesen. Ruined House. Da sind wir auch schon gewesen, erstaunlicherweise. Aber ich weiß grad echt nicht, wo der Typ noch könnte sein. Mir fällt nichts ein. Ich meine, er sieht aus. Moment. Also irgendwie getroffen haben wir ihn ja auf eine Art schon, aber irgendwie noch nicht. Da. Was ist denn das für ein Typi? Ah, sehr merkwürdig. Sehr merkwürdig. Merkwürdiges Zeug passiert. Merkwürdiges Zeug. Vielleicht ist er im Supermarkt da. Vielleicht. Okay, gehen wir mal rein schauen. Da haben wir aber immer noch nicht kennen. Aber das ist nicht die Person, die wir brauchen. Sehr merkwürdig. Also da ist er schon mal nicht. Das kann man abhäkeln. Da innen glaube ich auch nicht. 9 bis 4. Wow, das ist schon 7 Uhr am Abend. Ja, vielleicht sollte man heimgehen, hä? Also ich glaube, da eine ist nichts. Im Mayors Haus. Der Mayor ist einfach nie die Heime, okay. Aber er hat dafür 4 Teller auf dem Tisch. Das ist auch nicht. Wir gehen langsam heim. Ganz langsam. Ganz vorsichtig. Hey! Sam! Ah! Rege dämpft Geräusch. Also kann ich meine Gitarre so laut spielen, wenn ich will, ohne dass meine Mami wütend wird. Haha. Das ist doch cool. Ich weiß nicht, ob Regen Lärm in einem Haus innen dämpft. Das wäre mir neu. Aber gut. Sehr gerne. Ich kann stehen. Ach, tatsächlich allgemein wieder da. Tatsächlich. Warum auch immer. It's really slimy. Kohle, Daffodil Lake. Okay. Hallo Kätzli! Was passiert? Oh, dunkel. Ja, da würde ich schon anschauen. Das kommt alles da rein. Und wir gehen schlafen. Yes, please. Oh, ich bin aufgeschrieben in Combat. Ich kann jetzt einen Sturdy Ring machen. Und wir bekommen 15 Stutz für unsere Algen. Schön. 15. Spring. Katze weg. Feuer aus. Wir wollen doch nicht, dass unser Haus abbrennt. Zeug ernten. Gott, so viel Zeug. Nein, danke. Oh mein Gott, okay. So, wir haben jetzt alles geerntet. Robin hier. Robin da. Ich weiß, es ist ein Haufen Stein verteilt auf deiner Farm. Wenn du einen Überschuss hast, kannst du in Betracht ziehen, dass ich dir einen Brunnen baue. Brunnen kann man überall auf der Farm platzieren und sie dienen einfach dazu als bequeme Plätzchen zum Auffüllen von deiner Wasserkanne. Komm einfach bei mir im Shop mit 75 Stein und 1000 Gold, wenn du bereit dafür bist. Ist okay. Mach ich doch glatt. Gut. Was könnte man denn noch pflanzen in der letzten Zeit, bevor der Sommer kommt und alles wegbrutzelt? Ich sollte nämlich vielleicht mal noch ein paar Sachen posten. Let's do that. Posten wir uns ein paar Samen. Was könnte man pflanzen? Also ich meine, wir haben jetzt Blumenkohl ausgesät. Wir haben Herdöpfel schon mal ausgesät. Wobei, wir haben keine mehr davon. Aber das ist wieder etwas anderes. Was haben wir da? Klar. Eine Paste von frischen Algen macht ein wundervolles Tonikum für eine kleine Erkältung. Wenn du eine findest, ich könnte sie gut gebrauchen, Dr. Harvey. 45 Gold bei Delivery. Makes Harvey happy. Wir haben eine gehabt, die haben wir verkauft. Es tut mir furchtbar leid. Ja, okay. Vielleicht hätten wir zuerst das Zeug sollen wässern und dann da kommen. Ah, dumm, dumm, dumm. Aber ja. Ah, genau. Bevor ich es vergesse. Das ist zwar auch schon, ich weiß nicht, wie viel die Folge jetzt. Wahrscheinlich, wenn das mir hättet, würde ich sagen, hätte das schon früher noch geschrieben. Aber, falls es euch stört, zum Beispiel, dass ich eine Halbstunde Folge mache. Weil das mache ich einfach nur damit ich mehr aufnehmen kann. Ist aus purem Eigennutz. Weil sonst komme ich einfach nie nicht an mit dem Let's Play. Falls euch das stört, schreibt's in die Kommentare. Ich könnte zum Beispiel mehr Folgen daraus machen. Oder ich könnte vielleicht jeden Tag eine Viertelstunde Folge. Zusätzlich zum anderen Zeug noch. Also, ich meine, da wäre ich durchaus offen dafür. Ja, also, schreibt in die Kommentare. Ich freue mich über konstruktive Kritik. Noch ein bisschen Stein hacken. Wieso nicht? Block. Plonk. Holz. Ach, Hello Kitty. Miau. Ich frage mich immer noch, was das da hier hätte sollen werden. Weiß es nämlich nicht. Ja, es ist in Ruine. Das hilft mir nicht wirklich, Junge. Nicht wirklich. Und das da hier ist auch immer noch sehr mysteriös. Das werden wir irgendwann einmal rausfinden. Das werde ich mit euch aber. Wenn, das ist die Frage. Wenn. So, der Lader hat jetzt theoretisch offen. Sagen wir noch kurz die Steine da beseitigen und dann gehen wir mal zum Laden. Ich glaube, in dem Spiel ist es auch so wie in Harvest Moon. Die Katze sieht einfach immer so knuffig aus, wenn sie sich einfach so anlegt, so. Flatsch. Ich bin da. Ich bleibe da. Ich klicke jetzt. Lass mich in Ruhe. Ich frage mich, ob es in... Was soll ich wieder sagen? Ah genau, ob es gleich wie ist in Harvest Moon. Es halt, wenn es stürmt, dass es neues Zeug gibt. Was mit neuem Zeug meine ich, also Unkraut und so Stuff. Und Blätter und Bäume und Büsch und was ist das? Mixed Seeds. Doch Mixed Seeds mal da anpflanzen. Habe ich schon schnell irgendwas bekommen? Nicht wirklich. Ich weiß immer noch, wenn ich der einzige Typ finde. Ich weiß es wirklich nicht. Wir werden jetzt erst einmal ein Zeug vorstellen. Oh Moment, willst du mich verarschen? Oh Gott, nein! Oh, ich könnte mich schlagen. Das ist der Typ. Ich hatte eigentlich schon lange mit dem geredet, aber es zählt ja nicht das Reden, wenn man etwas bei ihm kauft. Ah. Willkommen! Falls du irgendwelche Samen brauchst, da ist der richtige Platz da. Nice, danke schön. Gib jemandem ein Gift. Ja. Wenn jetzt geht nicht, was ich kann verschenken. Was haben wir denn da schon noch? Potato, Tulip, Kale. Speed Grow. Fertilizer. Okay. Okay, interessant, interessant. Basic retaining soil. Okay, also es kann sein, dass ich das dann nochmal einmal muss wässern. Aber 100, das ist viel zu teuer. Viel zu teuer und das kann man selber machen. Ja gut, ich würde sagen Kale. Das könnte Spinat sein. 70. Oder soll ich einfach wieder Potatoes machen? Oder noch ein bisschen Cauliflower? Oder Parsnips? Ich weiß es nicht! Machen wir Potatoes. So viel wie möglich. Weil die können ja mehr als eine von der Energie. Und dann tun wir. Also zuerst mal gehen wir mit dem Geo-Dings da. Gehen wir zu dem Typi. Blacksmith Typi. Und schauen, was wir dafür bekommen. Wir haben sicher nicht genug Gold. Also gehen wir zuerst irgendwo anders. Ich habe leider nichts für euch. Und jetzt noch nicht irgendwo Blumen oder so, die ich auflesen und jemandem schenken. Es hat doch immer Blumen. Überall. Was ist jetzt? Okay. Okay. Salmonberry. Habe ich noch nie gehört. Sieht aber fein aus. Ey, das sind noch mehr Salmonberries. Let's shake the bushes, würde ich sagen. Und dann haben wir da noch ein bisschen Zeug. Ah, ich habe übrigens auch herausgefunden, wo ich einen Block habe. Sehr interessant. Vögele, Vögele. Du spielst da Seiligumpo. Das ist schön, schön. Wir tun da noch ein bisschen Beere sammeln, wenn wir es können. Ey, was bin ich, Zelda? Link, sorry. Ihr habt nichts gehört. Wir haben überhaupt nichts gehört, ist okay? Das machen wir so, Deal. Niemand hat etwas gehört. Niemand hat gehört, dass ich den Link Zelda genannt habe. So viele Beere! Oh my God! Ich wette, mit denen kann man irgendwas Feins machen. Irgendeinen Kuchen oder irgend sowas. Da noch. Schicki, schicki. Und da noch. Nice. Ich würde sagen, das war alles gewesen, oder? Nein, da hat es noch mehr. Oh, geil. So viele Beere, so viele Beere. Und das Blümchen. Nice. Cool. Okay. Wir gehen jetzt da oben zurück. Und dann gehen wir wieder irgendwo an, wo wir die anderen gesehen haben. Der Bücherwurm. Ich glaube, es ist ein Bücherwurm. Da hat ja noch Zeug. Spring Onions. Wer auch immer da Spring Onions pflanzt, immer, ist sehr rücksichtsvoll. Extra für mich Spring Onions pflanzen. Ist das nicht nett? Ich finde das schwuren nett. Jetzt sind da noch mehr. Das mehr. Ups. Ich blocke immer, dabei sollte ich doch das Zeug einsammeln. Jetzt wissen wir auch, für was das Schütteln von Bäumen und Büschen gut ist. Beere! Hallo, Haley, nehme ich jetzt mal an. Ja, ich würde sagen, gehen wir weiter rauf. Und dann wieder da über. Über, über, über. Okay. Moment, die sind doch. Also vorne ist sie da gewesen. Sie sind nicht mehr da. Das ist doch jetzt sehr suboptimal. Wen haben wir denn da? Hey! Penny! Hey! Okay. Immer wenn ich Probleme habe, irgendein technisches Problem habe, dann laufe ich in der Gegend rum. Das ist doch schön. Ich habe ein Problem für dich. Schätzele. Lümmele. Funk. Danke! Bitte. Magst du mich jetzt schon ein bisschen mehr? Irgendwie nicht so. Es ist erstaunlich, wie fest das ein kleiner Tapetenwechsel einem kann helfen. How to win a friend. 100 Gold. Dankeschön. Wenn doch echte Kollegen machen auch so viel Geld gäbe. So, da hat's noch mehr Beeren. Ich nehme jetzt einfach mal alle Beeren mit. Am Schluss sind's Vogelbeere und wurde giftig. Aber ich bezweifle das mal. Ach stimmt, wir müssen noch Dings einpflanzen. Unser Zeug, unsere Samen. Wir müssen unseren Samen verteilen. Vielleicht würden den Leuten ja Tulpen gefallen. Das wäre Sinn. Also, der Mädchen vor allem. Wahrscheinlich. Potato Sheet. Ich würde mal sagen, wie viel habe ich? 5. Aber da mache ich zuerst. Das erste Mal machen wir Basic Fertilizer. Ah, das braucht man nur Sap. Sap sollte man ein bisschen genug haben. Basic Fertilizer. So. Dann, was machen wir noch? Gate, Wood Fence, das brauchen wir alles nicht. Chest brauchen wir nicht. Gravel Puff brauchen wir nicht. Ein Ring. 10 Kupferbarren! 10! Oh mein Gott, was? Nein, danke, hä? Also, irgendwie nicht wirklich. Dann tun wir mal. Zuerst einmal tun wir das Zeug da so düngen. Kann man echt. Okay, must be added before planting. Gut, haben wir das so oben gemacht. Und jetzt das da rein und dann gießen wir es noch. Gieße und Gieße. Und nochmal Gieße und nochmal Gieße und nochmal Gieße. Nice. Gut, hätten wir das auch schon. Und was machen wir jetzt noch mit dem angebrochenen Tag? Noch ein bisschen aufräumen. Gut, ich würde das noch ein bisschen aufräumen. Die Energie haben wir ja. Und ich habe gern einfach mein Zeug aufgeräumt. Verdammt, wie dauert das lang? Dafür ist der Stumpf relativ schnell kaputt. Ach ja, ist Baum für Junge Baum, nicht Busch. Ist Baumfällen nicht sehr entspannend? Ich finde schon. Nehmen wir das Zeug da weg. Ich habe immer das Gefühl, da steht jemand. Aber steht dann am Schluss einfach gar niemand. Oder merkwürdig. Also, nein, nicht merkwürdig, logisch, aber es fühlt sich merkwürdig an. Haben wir da noch eine Tatsache? Gut. Das Ganze nimmt langsam aber sicher Gestalt an. Ist das da Gras, das ich kann wegschneiden kann? Nein, irgendwie nicht so. Gut. Dann würde ich sagen, gehen wir doch geschlafen. Weil was Besseres zu tun haben wir momentan nicht. Ich kann jetzt einen Tapper machen! Okay. Wie mache ich einen Tapper? Tapper? Wood und zwei Copper Bar? Ja, mit ihrer Katze. Zwei Copper Bar habe ich nämlich. Das kommt alles da rein. Nein, ganz alles vielleicht. Das da hier nicht. Die super tolle Dinger auch nicht. Und vielleicht noch zwei Blümchen, falls wir irgendeinem Mädchen lieber weglaufen. Wenn wir wollen doch die für uns gewinnen. Was haben wir denn da? Lieber Nachbar, ich hoffe, du fühlst dich so ein bisschen heimischer da in deinem Heim. Du bist angekommen in deinem Heim. Ich schreibe dir, damit du weißt, dass Pierre's Store, also Pierre's Laden, verkauft jetzt Fertilizer. Haben wir ja gestern nicht schon gesehen oder so. Wieso kommst du mal vorbei und schau, ob du mit ein paar Dutzend Boxen oder so kannst afforden. Ob nicht ein paar von denen kannst kaufen oder so. Ich kann die selber machen, Pierre. Ich habe da einen Garten mit Tausenden von Bäumen. Also, kommt man nicht so. Apropos Bäume. Mir fehlen jetzt noch ein paar von eben jenen Bäumen. Was macht das der Unterschied zwischen diesen Bäumen? Egal. Plank, plank, plank. Plank, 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 mehr plank, plank. Dann klank, wieder plank. Ich finde das doch cool, dass die Bäume sich von allein vermehren. Weil ich meine, gesehen, da hat es jetzt ein Eichel drin und da und da und das ist einfach überall Bäume. Das ist verdammt krass. Das heißt, wenn ich jetzt einfach mal das Spiel so spielen würde, dass ich nichts mache, dann wäre am Schluss einfach alles voll mit Bäumen. Also angenommen, ich würde einfach da halt wie so ein Förster reingehen und alles Zeug da rausnehmen und den Rest einfach lassen. Also Stein wegmachen und ist der kaputt. Und Holz kaputt machen. Und den Rest lasse ich. Jetzt. Dankeschön. Dann haben wir am Schluss einfach alles voll mit Bäumen. So krass. Also die Wiesen, hohe Gräser, whatever, sind sehr merkwürdig. Die sind einfach da, damit sie da sind. Aber naja, ich meine, I'm not one to judge, würde ich jetzt mal sagen. Funk, Funk, Funk. Was ist das? Sieht sehr merkwürdig aus. Könnte auch ein Baum sein. Könnte sehr gut sogar auch ein Baum sein. Ich fäll mal noch den Baum. Oder? Oder der vielleicht.